Alter Vater, was is denn da los? Bevor die ganze Gaudi so ausgeht, hab ich mir gedacht, so, wir fahren ein bissel später zum Aldi. Naja, musst aber damit rechnen, hey, Alter, kriegst halt nicht so viel Feuerwerk, wie man da sieht, aber es war mir ehrlich gesagt wurscht. Ich hab mir dann gedacht, so ein bissel was kriegen wir schon noch, also haben wir noch was gekauft und Gott sei Dank ist das auch grad vorbei im Lidl, Gott sei Dank. Und da, Alter, Red Bull für 85 Cent, Alter, fahr um in Holster, beste Leben, dann haben wir noch zum Philips gereist, bin ich da noch rein. Alter, da gibt's einfach ein sauberes Angebot, man, schau dir das einmal an. Also da ist schon ein bissel was da, aber das da, 1,11 für die Teile, 6 Euro für das drum. Hab ich natürlich gleich gesagt, das hab ich alles mitgenommen, die ganze Gaudi, das haben wir alles rein da. Alter, ja, zwei haben wir davon gekauft, dann haben wir eben die Batterie, was ich eh schon gesagt hab, gekauft. Dann hab ich noch ein paar so was gekauft, da mit den ganzen Zeiglerts. Und wer Knallfrösche braucht, weiß ich auch nicht, kannst höchstens deine alten aufwerfen. Und da hab ich mir noch die größte Batterie in meinem Leben gekauft, find ich. Und dann das eben noch. Und ich denk mir halt so, Alter, wieso muss ich denn da so viel auswerfen? Für 50 Euro gelangen. Wie viel habt ihr denn eh ausgegeben? Alter, ich hab gesehen, Alter,